Die Leute achten dann weniger auf mich, sondern halt einfach mehr auf die Prothese. Das halt so quasi sehe ich so als mein Schutzschild. Ich werde immer wieder versuchen, auf die Blumen in meinem Garten zu schauen, statt auf das Unkraut. Und mich auf das zu fokussieren, was dann in dem Moment noch geht, statt dem hinterher zu trauern, was dadurch nicht mehr geht. Hi, mein Name ist Kevin Hoffmann. Seit 10 Jahren lebe ich mit Multipler Sklerose, die Krankheit der 1000 Gesichter, die sehr viele hat, die unsichtbar sind. Moin, mein Name ist Florian Laubvogel, ich bin 24 Jahre alt. Ich bin aufgrund einer Herzoperation leider amputiert seit letztem Jahr März und trage meine Prothese auch meistens offen. Darf ich erst mal fragen, wie es dazu kam? Es fing alles an mit einer Fehldiagnose, dass ich Asthma scheinbar haben sollte. Asthma? Asthma. Okay. Ja, also der Weg von Asthma zur Beinamputation. Ja, der ist weit. Ja, der ist sehr weit und dann, weil ich hatte so einen extremen Husten und der wurde immer schlimmer und dann bin ich mit einer Lungenentzündung, also sehr starken Lungenentzündung ins Krankenhaus gekommen und dann haben sie einen Ultraschall gemacht vor meinem Herzen und dann haben sie gesehen, dass ein Lappen meiner Mitralklappe nicht mehr vorhanden war und dann haben sie sofort eine Notoperation gemacht, wo diverse Komplikationen aufgetreten sind, also erst haben sie den Herzinfarkt ausgelöst, den haben sie dann in den Griff bekommen und dann aufgrund eines ziemlich fatalen Fehlers kam es dann zu einem kardiogenen Schock, also quasi komplettes Herz-Kreislauf-Versagen mit Verbindung mit einem kompletten Nierenausfall. Dann lag ich 4 Wochen im Koma und dann lag ich da 100 Tage auf der Intensivstation, habe in Summe 70 Liter Blut verloren. Ja, also habe echt Schwein gehabt. Also, dass ich jetzt ein Jahr später überhaupt noch hier so sitze, weil hätte definitiv schlimmer ausgehen können. Da hast du aber richtig gekämpft. Ja, also da hat dein Körper alles gegeben. Ja. Wie lange bist du denn jetzt, sag ich mal, wieder in deinem Alltag angekommen? Ja, also ich habe noch keinen richtigen Alltag. Also ich war dann 1,5 Jahre krankgeschrieben und bin jetzt seit September arbeitslos. Ich habe zum Glück hatte ich meine Ausbildung noch beendet letztes Jahr zum Heizungsmonteur. Ja. War 20 Tage Geselle und dann lag ich dann unter Messer. Also für die Geschichte habe ich echt würde ich sagen, echt ziemliches Comeback hingelegt. Ja. Also, du sitzt heute hier. Nee, ich sitze heute hier. Du sitzt heute hier. Das ist kein Jahr her. Und also Ja. wirklich, was du da erlebt hast, hat auf jeden Fall, glaube ich, Überschneidungspunkte mit dem, was ich auch erlebt habe, aber auf einer ganz anderen Art und Weise. Und ich habe eine viel längere Zeit gebraucht, um hier zu sitzen. Also nach meiner Diagnose damals habe ich 2 Jahre lang so schlimm mit meiner Psyche gekämpft und mit Depressionen zu tun gehabt und irgendwie so gar kein Licht am Ende des Horizonts gesehen. Ich dachte wirklich ich war 24, als meine Diagnose kam. Und ganz am Anfang hat sich bei mir die rechte Körperhälfte die wurde komplett gelähmt. Ich war gerade beim Sport, ich habe so Klimmzüge gemacht und auf einmal fiel ich wie so ein nasser Sack zu Boden. In der ganzen rechten Körperhälfte war keine Kraft mehr. Auf einmal nach 10 Minuten ging es wieder. Ich konnte wieder weiterlaufen. Ich dachte, da hast du dir Nerven hingeklemmt. Ja. Eine Stunde später wieder. Bei mir ist das Nervensystem das Problem, das Immunsystem und das Nervensystem, die haben ein Problem miteinander. Ja. Und dadurch entzünden sich meine Nervenbahnen und da wir zig Millionen, wenn nicht glaube ich sogar Milliarden Nervenbahnen im Körper haben, je nachdem welche sich entzünden, kann ich Ausfälle im Körper kriegen. So war ich zum Beispiel für eine Zeit lang blind auf einem Auge, weil der Sehnerv sich entzündet hat. Und dann hast du auf einmal Angst, dass so diese Krankheit, die Krankheit der 1000 Gesichter ist, die hat nach und nach Fähigkeiten von deinem Körper nimmt. Du weißt nie was, kann ich morgen nicht mehr gehen? Kann ich morgen meinen Arm nicht mehr bewegen? Kann ich nicht mehr sehen, riechen, schmecken? Und viele der 1000 Gesichter der MS sind einfach nicht sichtbar. Also Betroffene haben zum Beispiel Spastik. Ja. Das kann man schon sehen auch, aber gerade in einem Anfangsstadium meistens noch nicht. Das kann sehr schmerzhaft sein, das können Nervenschmerzen sein. Bei mir war es die Sehnerventzündung, ich konnte nichts sehen. Was auch häufig betroffen sind die inneren Organe, zum Beispiel die Funktion der Blase. Ja. Und dann kannst du einfach nicht mehr Wasser lassen durch die MS, weil zum Beispiel der Schließmuskel eine Spastik entwickelt hat und sich nicht mehr öffnet. Ja. Da hast du halt ziemlich häufig auch diese Ängste, wie geht's weiter in der Zukunft. Und um damit irgendwie klarzukommen, habe ich 2 Jahre gebraucht. Deswegen finde ich es ultra stark, dass du nach einem halben Jahr, dass du heute wieder hier sitzt. Stark. Also wirklich cool. Ja. Also was mir halt einfach geholfen hat, ist halt einfach ein Lichtblick. Mein großes Ziel war eigentlich vor der ganzen Geschichte, also mit dem Auto über den Landweg bis nach Südafrika zu fahren. Das ist halt nicht mehr möglich. Also wäre möglich, aber es ist mir einfach zu gefährlich. Mein Ziel war einfach wieder loszukommen. So. Und ich habe mich dann noch relativ schnell einfach selber ins kalte Wasser geschmissen und war jetzt dieses Jahr im Juni. Ich war gerade mal 12 Monate mit der Prothese unterwegs und war ich 3 Wochen in Großbritannien und dann nach 10 Wochen, insgesamt 13 Wochen dann alleine
in Skandinavien. Alleine? Ja. Und das war halt einfach so, was mir viele Ängste genommen hat. Überleg dir mal, was möglich ist heutzutage. Ja. Du hast vor einem halben Jahr noch im Krankenhaus das mit deinem Leben gekämpft, du hast dein Bein verloren und heute kannst du alleine nach Skandinavien, weil es sowas gibt, weil es solche Möglichkeiten heutzutage gibt. Das ist fantastisch. Ja, also bin ich auch echt dankbar für. Viele denken ja erst an den Rollstuhl bei MS. Ja. Und ich das damals auch gemacht. Also überhaupt der Gedanke mit 24, dachte, die besten Tage meines Lebens sind jetzt hinter mir. Ich bin jetzt chronisch krank. Ich war halbseitig gelähmt, ich kann nichts sehen. Vielleicht werde ich auf beiden Augen blind. Was passiert jetzt? Ne? Kann ich überhaupt wieder richtig meinen Arm und mein Bein bewegen? Und auf einmal habe ich gemerkt, dass ich nicht alles aufschieben möchte. Und dann habe ich sehr schnell angefangen zu sparen nach der Diagnose, um mir meinen Traum von Japan zu erfüllen, weil ich mir gesagt habe, ich möchte Japan als Fußgänger noch erleben. Hätte ja keiner wissen können, dass ich 10 Jahre weiterhin Fußgänger bin. Also irgendwie bin ich auch gewachsen an der Krankheit. Das klingt manchmal so paradox. Aber ich hatte wieder eine Sehnerventzündung 3-4 Jahre später. Ja. Und mein erster Gedanke war dieses Mal nicht, oh mein Gott, was ist, wenn das andere Auge auch betroffen wird, sondern, naja, ich habe ja noch ein Auge. Wie sieht dein Alltag aus mit MS? Also arbeitest du wieder normal oder? Wenn ich mich an die Anfangszeit zurückerinnere, an die ersten Jahre, hat es vor allem psychisch halt einen großen Einschnitt in mein Leben gegeben. Also ich bin damals in eine andere Stadt gezogen, als die Diagnose kam, wo ich keinen kannte, keine Familie hatte. Ich wollte einfach Karriere machen, dachte ich mir. Und mal was von der Welt sehen und raus aus meiner Heimatstadt. Ja, 4 Monate später kam die Diagnose, also Job gekündigt, zurück zu meinen Eltern in meine Heimatstadt. Und dann war ich erstmal sehr lange arbeitslos. Dann hatte ich Probleme, mir zuzutrauen, wieder arbeiten zu können. Da hat das einfach so einen großen Einfluss auf mein Leben genommen, dass ich mein Selbstwertgefühl und meine, wie soll ich das sagen, irgendwie auch meine Zuversicht komplett verloren habe. Man hat so diesen Spark verloren. Kennst du diesen Glanz, den manche Leute haben? Dieses Schein. Das war einfach weg. Die Krankheit schreitet voran, auch wenn man es nicht sieht. Die schreitet immer voran, es gibt keinen Stopp. In meinem Gehirn gibt es Entzündungen, die sich weiterbilden. Und irgendwann werde ich es merken. Aber ich habe einfach zum Glück nicht mehr so Angst davor, was kommt, weil ich für mich gelernt habe, die Herausforderung, die Krankheit mir dann gibt, die werde ich auch wieder meistern. Ich werde immer wieder versuchen, das klingt so blöd, aber auf die Blumen in meinem Garten zu schauen, statt auf das Unkraut. Und mich auf das zu fokussieren, was dann in dem Moment noch geht, statt dem hinterher zu trauern, was dadurch nicht mehr geht. Ja, nochmal zum Thema unsichtbarer Behinderung. Würdest du dir manchmal wünschen, dass die Leute im Umfeld wissen, dass du MS hast? Oder bist du ganz froh, dass die Behinderung unsichtbar ist und du, ich sag mal, unter dem Radar verschwindest? Das ist ein bisschen komplexer tatsächlich. Also gerade wenn du unsichtbare Symptome hast, die Außenwelt nicht sieht, dann wirst du erstmal als gesund einkategorisiert. Ich nehme jetzt mal ein Beispiel aus der Arbeit. An der Arbeit möchtest du es vielleicht gar nicht sagen, weil es kann ja sein, dass du benachteiligt wirst, dass du nicht befördert wirst, weil es heißt, naja, der Kevin ist ja nicht so belastbar wie andere, nehmen wir mal lieber. Ne? Eine der unsichtbaren Symptome zum Beispiel ist die kognitive Einschränkung und auch die Konzentrationsstörung, weil ich unter anderem auch dort im Gehirn Entzündungsherde habe, die meine Konzentration beeinflussen. Und wenn ich zum Beispiel auch eine Sehnerventzündung habe, dann kann ich nicht richtig auf den Computer gucken und ich kann nicht richtig tippen. Ich hatte auch schon Empfindungsstörungen in den Fingern. Und das sieht ja keiner. Aber ich versuche dann an der Arbeit, mir das nicht anmerken zu lassen, weil ich mithalten möchte. Und wenn du dann langsamer auch bist, hast du gesellschaftlich häufig das Problem, dass deine Kollegen und Kolleginnen, ob sie es wissen oder nicht, muss man auch mal ganz ehrlich sagen, manche wissen es ja dann auch, nicht Verständnis dafür haben. Dann heißt ja, heute tut er ja nur so. Ach ja, der hat wieder Konzentrationsstörungen. Der sieht heute nicht richtig, deswegen kann er nur 3 Stunden auf den Laptop gucken. Und wieso ist Kevin überhaupt dabei in dem Projekt, wenn wir alle langsamer sind dadurch, weil wir auf ihn Rücksicht nehmen müssen? Das sind so Situationen, die sind da ganz, ganz schwierig gesellschaftlich, finde ich, wenn man nicht darüber spricht. Aber wenn man darüber spricht, hast du das andere Problem manchmal, dass es dann heißt, dass du halt gar nicht erst Verantwortung bekommst. Dass du vielleicht auch ein Stück weit bemitleidet wirst oder dass du außen vor bist. Es gibt andere gesellschaftliche Probleme im Alltag, wo Menschen mit MS zum Beispiel im Rollstuhl unterwegs sind, aber auf einmal aufstehen, weil sie ins oberste Regal greifen müssen beim Einkaufen im Supermarkt. Und dann heißt es, was ist ein Simulant? Und so vielleicht eine letzte Sache ist auch noch ganz oft, dass Leute dir sagen, naja, so schlimm kann es ja nicht sein, du sitzt ja noch nicht im Rollstuhl. Aber dabei kämpfst du mit Nervenschmerzen, mit Konzentrationsstörungen, mit Schwindel, du kannst nicht richtig sehen, du hast Empfindungsstörungen. Bei MS kann es sogar sein, dass du dir die Hände mit kaltem Wasser wäschst und das fühlt sich heiß an und andersrum. Und dann hast du das Gefühl, bei kaltem Wasser, du verbrühst dir die Finger. Und das sind so Mikroeinschränkungen im Alltag. Wenn die alle zusammenkommen, dann würde ich mir schon wünschen, dass die Gesellschaft aufgeklärter ist, über MS einfach auch mehr weiß und da einfach ein bisschen mehr Rücksicht und Verständnis hat und vielleicht Fragen stellt, statt Tatsachen festzustellen.
Was hat sich für dich im Alltag verändert? Und wenn du jetzt so Ähm, draußen unterwegs bist, öffentliche Verkehrsmittel oder irgendwas, gibt es da Situationen? Ja, da gibt's Situationen, und zwar finde ich es erstaunlich, dass es immer die ältesten Leute im Bus sind, die dir tatsächlich einen Platz anbieten. Ja. So, ja. Was hat sich für dich psychisch getan? Weil du hast ja gerade gesagt, also da ist irgendwie teilweise auch wenig Verständnis. Auch die sichtbare Behinderung, hast du irgendwelche neuen Ängste dadurch bekommen? Nee, eigentlich Nein? nicht. Ich würde fast sagen, dass ich halt einfach weniger Ängste bekommen habe, weil ich mag es halt einfach überhaupt nicht irgendwie im Mittelpunkt zu stehen. Was auch ein bisschen paradox ist, weil man könnte ja davon ausgehen, dass dadurch, dass ich halt eine Prothese trage, ich erst recht im Mittelpunkt stehe. Mhm. Deswegen trage ich meine Prothese halt auch gerne einfach offen, weil das halt so quasi sehe ich so als mein Schutzschild. So, wo ich mich dahinter verstecke, und die Leute achten dann weniger auf mich, sondern halt einfach mehr, mehr auf die Prothese, wo ich mich halt einfach hinter verstecken kann. Also die Leute gucken natürlich auch alle, und ich mache mir auch immer Spaß daraus, den Leuten aber direkt immer ins Gesicht zu gucken. Wir gucken dann erst immer auf meine Prothese und dann gucken sie mich an. Ich bin das Highlight von jedem Kind. Also Ja. die Kinder, die haben ja auch überhaupt kein Schamgefühl, die sagen auch Für die bist du einfach, Iron Man. für die quasi. bin ich Iron Man. Ja, also ich habe überhaupt gar kein Problem, wenn man mich irgendwie drauf anspricht. Ich hatte jetzt nur eine Situation, da war ich in Norwegen oben, und dann parkte neben mir so eine französische Familie, und da sind dann 3 Kinder ausgestiegen und die Eltern, und die Kinder haben sich dann die ganze Zeit einfach schlapp gelacht und die ganze Zeit irgendwas, ich habe es nicht verstanden, ich habe nur Pirat verstanden. Ja, also das war so, ich sag mal, die einzige Situation, wo ich mich jetzt dran erinnern kann, die ich aber wirklich dann ein bisschen komisch fand. Und Ja. wo ich dann auch frage, warum machen die Eltern nichts? Glaubst du, das hat, vielleicht eine komische Frage, Ja, ist gut. aber eine Art Vorteil, dass deine Behinderung sichtbar ist? Ich glaube, die Leute nehmen einfach mehr Rücksicht, dadurch, dass man es halt einfach definitiv sieht. Ja. So, und ich merke das auch, da war ich gestern zum Beispiel im Jobcenter, und die war mir total zugeneigt. Und das ist genau das, was ich glaube. Ich glaube, Leute würden meine Erkrankung ernster nehmen. Das ist jetzt vielleicht ein bisschen plakativ gesagt, wenn ich im Rollstuhl sitzen würde. Ja. Aber wenn ich sage, ich habe nur 30%, meine Erschöpfung ist zu groß, dann heißt das, ja, ich bin auch manchmal müde, trinke halt einen Kaffee. Ja, nee, So, ja. glaube ich. Aber ich möchte nicht abwiegen. Also es Ja. gibt kein besser oder schlechter Nee. als bei unsichtbare Behinderung oder sichtbare. Vor allem, du weißt ja nicht. Vielleicht bin ich ja auch im Club der Sichtbaren. Ja. Who knows? Ja, wo ich nicht so gut mit umgehen kann, ist, wenn Leute meine Geschichte einfach so auf so ein unglaublich hohes Podest stellen. Was du schon alles geschafft hast, oder können sich andere immer mal eine Scheibe von abschneiden und mich einfach so in den Himmel loben mit meiner Geschichte, weil ich das selber gar nicht so, was ich vielleicht auf jeden Fall mehr tun sollte, aber ich sehe meine Geschichte gar nicht so als so besonders an. Da muss ich mich selber immer wieder dran erinnern, was ich halt schon eigentlich geschafft habe. Und hast es auch manchmal, dass die Leute einfach ein bisschen zu sehr bemitleidenswert sind oder einfach versuchen wollen, dir einfach viel zu helfen, was dir einfach schon, ich sag mal, dann in gewissem Maß unangenehm ist. Also um da erstmal fair zu sein den Angehörigen gegenüber, ich glaube, für die ist das auch ein Schock. Wenn ich jetzt Vater wäre und höre, mein Kind ist chronisch krank und hat eine Krankheit wie MS, wo man das erste Bild vor Augen hat, Rollstuhl etc., wäre ich auch unter Schock. Fragen hilft. Ja. Also ich finde es viel schöner, wenn man statt Mitleid und statt zu überprotective sein, was nett gemeint ist, fragt, hey, gibt's heute irgendwas, das ich für dich tun kann? Ja. Gibt's irgendwas, das dir in deiner jetzigen Situation gut tun würde? Darf ich dir was Gutes tun? Oder magst du gerade überhaupt reden? Also man kann ja immer anbieten, glaube ich. Und das ist die bessere Lösung. Und mir hätte es damals zum Beispiel auch geholfen, wenn meine Mutter gesagt hätte, möchtest du gerade reden? Möchtest du in den Arm genommen werden? Und sie haben halt leider aus Versehen, und das meinen sie gar nicht böse, halt diesen Fehler gemacht, mich so in Watte zu packen und die ganze Zeit zu betüteln. Und das hat mir auch das Gefühl gegeben, okay, ich bin jetzt schwach, ich bin kraftlos, ich kann diesen Kampf nicht ohne Hilfe schaffen. Ja. Von daher hätte es einfach gut getan, möchtest du gerade reden? Und ich gesagt, nee, mein Kopf kreist sowieso gerade, explodiert fast. Nimm mich einfach nur in den Arm und sitz neben mir und lass uns 10 Minuten schweigen und gib mir das Gefühl, nicht allein zu sein. Gibt es Situationen oder vielleicht auch im Allgemeinen, wo du sagst, ich wünsche, dass meine Behinderung nicht so sichtbar wäre? Es gab auch Tage ganz am Anfang, wo ich einfach drauf geachtet habe, gucken die Leute mich an, sieht man mir an, dass ich komisch laufe, oder besonders wenn ich Treppen laufe, wenn ich Treppen hoch und runter laufe, war mir das am Anfang eigentlich noch ziemlich unangenehm so. Aber damit bin ich jetzt auch fein und habe mich jetzt dran gewöhnt. Ich meine, genau, wenn du es runterkrempeln würdest, dann würde man ja
sehen, dass du zum Beispiel Treppen komisch gehst. Ja. Und dann würden die Leute sich die Frage stellen, warum geht der so komisch? Ja. Und wenn man es aber sieht, Genau. dann hat man gleich die Antwort darauf. Genau. Ich glaube, manchmal hätte ich auch gerne wie so ein Schild auf dem Rücken, so blöd das jetzt klingt, Ja. wo drauf steht MS. Ja. Es gibt zum Beispiel Situationen, ist jetzt mir noch nicht passiert, aber einer Mama mit MS, die ich kenne, die durch die Stadt ging und bei der ist die MS schon so weit auf die Beine geschlagen, dass sie halt taumelnd geht. Und dann haben Leute zu ihr gesagt, guck mal, mit ihren Kindern morgens um 11 Uhr in der Stadt und schon besoffen. Ja. Und das verletzt dann richtig doll. Ja, und ich das glaube, dann würde man sich wünschen, dass man wissen würde, dass man diese unsichtbare Behinderung hat und dass man nicht gerade um 11 Uhr morgens mit seinen Kindern besoffen in der Stadt ist. Ja. Und genauso ist es halt auch mit dem hochgekrempelten Bein, dass ich mich einfach wohler fühle, wenn mein Umfeld weiß, okay, der geht die Treppen so komisch halt, weil, oder der taumelt halt ein bisschen, ich taumel auch ein bisschen beim Laufen. So, und dass sie das halt auch direkt einfach einordnen können. Ja. Also fühle ich mir auf jeden Fall auch schon Fühlt man sich sicherer. Fühle ich mich wohler mit, ja. Verstehe ich, ja. Und da ist es wieder dein Schutzschild. Ja, genau. Was ist das merkwürdigste Kompliment, das euch eine Person je gegeben hat? Wow, du kannst ja noch laufen. Wenn ich sage, ich habe MS, dann echt, du kannst noch laufen? Und, sorry, hey, das ist doch Muskelschwund, oder? Dafür siehst du aber stabil aus. Oh Gott. Wenn ihr eine unsichtbare Warnlampe hättet, die anzeigt, dass ihr euch auf ein Vorteil oder ein dummes Statement gefasst machen müsst, in welcher Situation oder in welchem Umfeld würde sie am häufigsten blinken? Ich denke wirklich, dass eins der Hauptprobleme das Thema Fatigue ist. Das ist ein Syndrom, von dem extrem viele MS-Betroffene betroffen sind. Und das ist dieses Erschöpfungssyndrom und das wird sehr, sehr häufig nicht ernst genommen. Das heißt echt, schlaf dich doch mal aus, trink einen Kaffee, nimm eine Koffeintablette. Da musst du mal mehr Yoga machen oder dich besser ernähren, weniger auf Social Media scrollen. Und da würde bei den meisten Leuten diese Lampe ganz schnell blinken, weil das so eine Situation ist, mit der sehr viele sehr häufig konfrontiert sind. Ja, bei mir sind das, die Phantomschmerzen. Also Stimmt. das hatten wir ja auch noch gar nicht angesprochen. Nein, aber ich kenne Phantom, also ich habe schon von gehört, deswegen gut, dass du es nochmal ansprichst. Kannst du ein bisschen mehr zu erzählen? Also es ist auch tagesabhängig. Also ich bin so einer, der vergisst manchmal seine Medikamente, besonders wenn ich morgens irgendwas im Haus gehe und Ich habe sie heute Morgen im Hotel auch noch schnell genommen, jetzt was vergessen. Und das merke ich halt sofort. Oder auch das hängt auch davon ab, wie viel ich einfach geschlafen habe. Wenn ich wenig geschlafen habe, dann habe ich einfach ziemlich starke Phantomschmerzen und das beeinträchtigt mich halt auch ziemlich, weil ich mich einfach nicht konzentrieren kann, weil einfach, ich sag mal, 30% meiner Gedanken sind da bei den Phantomschmerzen. Und Kannst du Phantomschmerzen ein bisschen definieren? Also ich stelle mir jetzt vor, dass an dem Stumpf die Schmerzen sind, aber das ist nicht so, ne? Nee, also es ist auch immer, wenn ich dran denke. Also immer, wenn ich dran denke, zieht mir so ein Schmerz in meinen kleinen Zeh rein. In den hypothetischen kleinen Zeh? In den hypothetischen kleinen Zeh. Also Phantomschmerz bedeutet quasi in dem Teil, wo eigentlich was wäre, empfindest du quasi Schmerzen, obwohl es gar nicht da ist. Aber vielleicht, weil der Nerv ja eigentlich noch denkt, ich gehe bis da runter. Ja, genau. Ja, das ist ziemlich nervig. Da soll es mehr Bewusstsein für geben, dass Menschen mit Amputationen das haben. Weil das wird häufig, glaube ich, unterschätzt. Sie denken, jetzt hat er doch wieder ein Bein. Ja. Stell dich mal nicht so an, Junge, kannst ja wieder stehen, ne? Ja.